Grüß euch. Seid ihr doch wieder doch, der harte Kern ist da, das ist schön. Leider mit ein bisschen lichtere Reihen, aber das passt ja ganz gut, dass wir dann heute unseren letzten Stammtisch in dem Format machen, weil wir halt einfach gemerkt haben, okay, wir erreichen ja nur noch den harten Kern und nach draußen gehen wir relativ wenig. Und wir haben es ja das letzte Mal angekündigt, dass heute der letzte Stammtisch in dem Format ist und in Zukunft werden wir halt schauen, dass wir einmal im Quartal irgendwo eine größere Infoveranstaltung mit namhaften Rednern wieder machen, dass wir wieder einen vollen Saal haben und vielleicht auch dadurch wieder Leute von außerhalb mehr erreichen. Genau, die letzten Jahre, Monate haben wir doch viel Arbeit gemacht und haben wir viel Zeit und Geld natürlich in das Projekt und in die Unternehmung gesteckt. Und wichtig ist halt auch, wir möchten auch andere Bürgerinitiativen unterstützen. Wir haben viel Zuspruch, viel Unterstützung und natürlich viele Fragen, was macht ihr, wie habt ihr das gemacht, wie seid ihr so groß geworden. Und jetzt ist natürlich die Idee gekommen mit der Vernetzung, die läuft ja schon länger. Ich persönlich mache das ja doch schon die ganze Zeit. Ist jetzt vor der Demo und vor allem nach der Demo richtig massiv geworden, mit viel Telefonate, viel Vernetzung. Und jetzt haben wir gesagt, wir machen eine Telegram-Gruppe für jede BI, für jeden Verein, der gegen den Wahnsinn ist. So in 2 Leute mit rein, dass wir konstruktiv, nicht nur im bayerischen Raum, auch im deutschen Raum, Österreich haben wir ja schon Verbündete, einfach größer werden. Wenn natürlich wir ein großer Verbund sind, können wir mehr Leute erreichen und können wir natürlich das große Ziel, worum es geht, erst einmal in Deutschland das Wind an Land gesetzt. Und das ganz große Ziel, was wir ja verhindern wollen oder sollten, ist ja unser sogenannter Green Deal. Und das ist eigentlich das Hauptziel, dass wir viele Leute erreichen und aufwecken können. Zur Demo vor 2 Wochen, die meisten von euch waren ja da. Die Gesichter kann man sich immer gut merken von den Leuten, die man schon öfter gesehen hat. Da haben wir natürlich auch ein bisschen Kritik gekriegt, gell, so von 2, 3 Leuten. Aber ja, im großen Schnitt haben wir sehr viel Lob und Zuspruch gekriegt. Leider waren nur 2 von den 4 ortsansässigen BIs da, die da was gesagt haben. Nichtsdestotrotz, wir haben viel Unterstützung von externen Bürgerinitiativen gehabt und natürlich die ganzen Besucher, die auch noch da waren. Das war ein super schöner Tag, war eine erfolgreiche Demo. Da nochmal Danke an das ganze Team, nicht nur das Orga-Team, sondern alle drumherum, die geholfen haben, weil von der Planung zur Durchführung bis zum Abbau ist wirklich alles reibungslos gelaufen. Da schon mal nochmal vielen Dank an alle. Und wir haben halt wirklich viel Spaß gehabt, auch im Anschluss noch. Also war ein schöner Tag, ein langer Tag, aber hat richtig viel Spaß gemacht. Danke an die ganzen Redner, auch wenn es manche nicht gefallen hat, der ein oder andere. Hat es halt einmal geheißen, oh, die Schwurbler, die Aluhutträger oder Verschwörer. Da habe ich mir dann gedacht, ja, ihr müsst vielleicht ein bisschen tiefer in den Abgrund schauen, dass ihr das auch kapiert, was auf uns alle zukommt. Ich finde, die Redner waren gut ausgewählt und von daher war das für uns ein sehr erfolgreicher Tag. Genau. Auch nochmal Danke an die ganzen BIs von außerhalb, ob die jetzt aus München West, aus dem Schwabenland, Münchner Umland, die Waginger, die was alle da waren. Danke, dass ihr auch da wart, weil ihr habt natürlich viel dazu beigetragen, dass die Demo super war. Ihr habt uns unterstützt ohne Ende. Und dafür auch nochmal ein großes Dankeschön. Ja, was gibt es sonst noch zu sagen an News? Was ist so passiert die letzte Zeit? Es hat nur 2 Termine im Landkreis gegeben. Einmal war einer im Wald, Horming, Dachsental, Magdl. Im Wald mit QR, mit, wer war noch dabei, die Bürgermeister. Und da hat sich ja jeder ummelden können. Die Dani wird dann gleich noch was im Anschluss zu mir dazu sagen. Und dann hat QR angefangen, Leute von außerhalb der Gemeinden auszuladen. Und dann haben wir gesagt, wir dürfen in unserem Wald spazieren gehen, gehen wir hin. Waren ja auch ein paar Leute dort, was ja gut ist. Aber die Dani wird dazu noch mehr sagen. Und dann war noch ein Termin in Alt-Eding, wo der Aiwanger da war. Und hat der Herr Aiwanger, das was mir hängen geblieben ist, gesagt, der Großteil der Bevölkerung ist jetzt für Windräder. Aha, bliblablub. Wie immer, Minderheiten sind jetzt auf einmal die Mehrheit. Deswegen der von dem Aufschreiber.
Genau, deswegen darf ich auch nicht mehr abstimmen, da hast du recht. Also ich kenne wirklich wenig Leute, die wirklich für den Windpark sind. Ein paar Läden gibt es halt immer, hätte ich jetzt was gesagt. Ich mag mich bei euch alle nochmal bedanken, dass ihr uns immer so brav und fleißig die Stange haltet, dass ihr, einige sind ja doch eigentlich immer da. Die Leute, die in den Gemeinden immer fleißig unterwegs waren. Wir hören natürlich nicht auf, das ist ganz klar. Wir machen jetzt nochmal keine Stammtisch. Wir machen aber sonst mit allem genauso weiter. Weil nicht nur die Vernetzung ist wichtig, dass wir größer werden, sondern auch das Projekt vor Ort darf natürlich nicht von uns vernachlässigt werden. Wir sind heute noch aktuell der Platzhirsch und wir haben auch viel erreicht, die letzten fast 2 Jahre. Und da bleiben wir natürlich dran. Danke an die anderen Initiativen, die sie gegründet haben. Macht uns weniger Arbeit. Die sind halt natürlich spezialisiert auf ihre eigene Gemeinde. Wenn ihr Fragen habt, wenn ihr Hilfe braucht, gerne jederzeit melden. Wir haben ja einen großen Fundus an Informationen, wenn was ist. Ich glaube, die meisten haben meine Nummer. Ruft es mir an, schreibt es mir oder der Kate oder wem auch immer von uns. Und dann kriegt sie die Infos. Ja, und dann darf ich sagen, übergebe ich jetzt an die Dani, die noch mal kurz was zu dem Tag im Wald sagt. Kurz meine Beobachtung oder mein Empfinden des letzten Samstag, die Begehung im Wald, wo die Standorte von Heiming gezeigt wurden. Also ich bin um 13 Uhr Waldrand natürlich mit dem Auto stehen geblieben, bin dann zu Fuß 20 Minuten zum Treffpunkt gegangen. Sind natürlich Autos an mir vorbeigefahren. Also es hat nicht jeder den Fußweg auf sich genommen. Es gab natürlich schon den einen oder anderen, vom Quer natürlich, in Salzach und, die waldschonend zum Treffpunkt gekommen sind. Habe ich mich schon ein bisschen... Okay. Dann war ich überrascht, dass doch relativ viele Teilnehmer da waren und anders als das Empfinden habe ich das Gefühl gehabt, es wären mehr Kritiker da gewesen. Also mit denen ich mich unterhalten hatte, die waren eher oder eigentlich dagegen, gegen diese Windräder. Aber das ist eben mein Empfinden. Zu Beginn hat der Herr Bürgermeister Bayer aus Heiming quasi seine Aussage revidiert, dass nur Makler und Heiminger haben kommen dürfen, so quasi, ja natürlich dürfen alle kommen, aber das wurde erst vor Ort gesagt, als die Absagen an andere schon erteilt waren. Also ich war mit tollen Fragen gewappnet, konnte leider aber nur eine einzige anbringen und das war in dem Moment, als die erste Fläche vom Windrad gezeigt wurde. Hinter uns war ein frischer Wald, Jungwald und Dr. Utschig hat voller Freude kundgetan, dass dieser alte Waldbestand wegkommt, weil der ist Borkenkäfer anfällig und ist nicht so klimaresistent wie der junge Wald. Der wird natürlich geschont und der alte kann weg, worauf ich dann sagte, da gibt es sehr viele Höhlenbäume und die seien sehr wichtig, wichtiger Lebensraum für viele Tierarten und er behauptete, ja, die werden aufgeforstet. Wo ich mich frage, das muss jetzt aber künstlich geschehen, weil wie will man einen Höhlenbaum aufforsten? Aber gut, ich habe natürlich keine Antwort gekriegt ansonsten und es wurde sofort das Thema dann gewechselt. Jetzt muss ich ein bisschen schauen. Also die Anlagen werden wohl Richtung Süden gebaut, weil es den geringsten Schaden anrichtet. Also ist es klar, es wird einen Schaden geben, so wohl den geringsten, was man unter geringsten Schaden versteht, das
kann man sich jetzt auch selbst ausmalen. Die Waldwege hätten schon fast die Breite, die für die Schwertransporte gebraucht werden. Da muss nur ein bisschen noch aufgeschüttet werden und die Wegränder ein bisschen verdichtet werden, weil die sind natürlich jetzt zu weich, aber das wurde auch so abgetan, als ob das quasi minimal ist, also gar nicht der Rede wert. Was ich auch ganz lustig fand, oder nein, nee, natürlich nicht lustig, falscher Begriff, interessant fand, Quer war schon so clever und hat kundgetan, als sie sagten, sie wissen noch gar nicht, welche Anlage kommt. Es wurden dann ein paar Herstellernamen genannt, die entweder europäische oder deutsche Hersteller waren. Natürlich keinen aus China oder so. Da hätte man ja eine Angriffsfläche, wo ist es toll für die Umwelt und klimaneutral. Nee, die kommen alle hier aus der Gegend. Aber sie wissen noch nicht, welche Anlage kommt, und beim Fundament konnten sie auch noch keine klaren Aussagen treffen, weil ist der Turm schmal, muss tiefer in die Erde das Fundament gebaut werden, bei den breiteren Türmen muss das Fundament größer sein. Also das wussten sie auch noch nicht. Dann gibt es laut Quer keinen Abrieb der Rotorblätter. Das ist eine Erfindung scheinbar, wer sich sowas einfallen hat lassen, sowas zu behaupten, weil die Rotorblätter sind quasi wie der Lack von Autos. Und wenn man mit dem Auto fährt, hat man ja auch keinen Abrieb, also haben die Rotorblätter auch keinen Abrieb. Dann fand ich es auch ganz interessant, dass ein Quer-Mitarbeiter oder vielleicht der Herr Ecker selber gesagt hat, die Wartungskosten sind 2% Verlust. Okay, also weil sie ja wohl leider nötig sind, deswegen haben sie jetzt einen Verlust durch die Wartungskosten in Höhe von 2%. Das Thema PFOA-Belastung durfte nicht angesprochen werden, und als das Thema Grundwasser zur Sprache kam, hieß es, das hätte jetzt hier in Heiming auch nichts zu suchen, weil Heiming hat keine Brunnen und es ist auch kein Trinkwasserschutzgebiet, also von dem her war die Frage so beantwortet, dass man sagt, das spielt jetzt hier in dem Wald keine Rolle, der ja scheinbar in Heiming kein Wasserspeicher ist. Wir wissen nicht. Ein Förster wurde nicht namentlich genannt, aber da hieß es, um dem sein Waldgebiet machen wir einen Bogen. Dieses Waldgebiet wird geschont, weil er in dem Führungen durchführt, Exkursionen oder so. Also, ich weiß nicht, warum man uns das jetzt so sagte. Genau, und in der Zeitung haben wir ja dann auch lesen können, dass eine Teilnehmerin auch tatsächlich überrascht war über die Größe der Anlagen bzw. der Stellflächen für den Kran etc. pp. Also die Dimensionen sind schon enorm. Wenn man es vor Ort dann mal sieht, sie sind mit einem Meterstab abgelaufen und ich glaube, sie wollten eigentlich eher zeigen, wie wenig es ist, aber das hat nicht so ganz funktioniert. Genau, im Großen und Ganzen glaube ich, dass es eine Werbeveranstaltung von Quer war und das schön geredet wurde und nicht den Tatsachen entsprochen hat. Hat es definitiv nicht, wie ihr gerade mitgekriegt habt. Und interessant war auch, dass von der Marktler Bürgermeister oder der Gemeinde Marktl war keiner da gewesen, weil vielleicht wollten die nicht sehen, was sie zugestimmt haben, welches Desaster dort veranstaltet wird, unterstelle ich Ihnen jetzt mal wohlwollend. Genau, das ist jetzt meine Erkenntnis aus dem Tag oder das, was ich mir so gemerkt habe, was ich so empfunden habe.